schön wo bist du? sehr breit einfach ich hab's auseinandergenommen ich wollte mir so schnell spielen weil ich hab gedacht perfekt gespielt ich war schon fast zu hoch ich wusste immer wieder da gegen proleten e-sports na klar schön wo bist du? sehr breit einfach ich hab's auseinandergenommen ich wollte mir so schnell spielen weil ich hab gedacht nö perfekt gespielt ich war schon fast zu hoch ich wusste immer wieder da kleiner wo bist du? ok ja ich konnte nichts machen bei mir war der noch nicht da dran ich bin leider auch da hängen geblieben und dort ist fast ein balken ich wusste ja was wie ich sonst hätte spielen sollen ich hab so ein bisschen das gefühl wenn das so langsam ist dass ich auf dem fußboden bleiben muss ey hier ist der Ball gut gut ja weiss ich mein das gar nicht abheben weil das fühlt sich einfach total komisch an ich weiss nicht ich weiss nicht ich hab das fühlt sich nur für sich so an noch nicht aber jetzt wäre ich bereit rechts von dir aber jetzt wäre ich bereit rechts von dir jetzt jeder jst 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 Oh, das ist ein boost. Oh, oh. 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 Oh, oh. Ich weiter noch. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh! Ah, das ist doch... Ja da ist es Ich bin nicht gewohnt Ohohohohohohohohohohohoho Heilige Gehirn Ich weiß nicht, ich weiß nicht Was ist die Winkler? Ich gucke dir die Dingern Ich weiß nicht, ja Ich mag dein Finger Ich weiß nicht, Erinnerung